Schauen, Die denkst. Hast du jemanden gewählt? Nein, ich seh's ja. Siehst du, sind schon gewählt. Und wieso ist deine Maus weg? Er hat sie weggerührt. Ja! Wundert mich einfach. Also, Jungs, ist ganz einfach. Mach jetzt Hinter halt, mir halt einer, eine Rede. hinter mir einer, links, rechts schauen, ich laufe geradeaus und ihr macht piu, piu, piu. Wir brauchen dann so eine Motivationsrede von jemandem. Dass wir Ihr das sind alle super und ich liebe euch. Leute, Nein, eine es sind richtige. zwar alle Jugos, bis auf den Didi. Was? Aber deshalb geht der vor, weil Wenn die Jugos der, nicht sagt kämpfen mal, können. Er ist in Unterzahl. Wir er ist übernehmen in die Schweiz! Unterzahl, ja. Oh, hey, Mentes, bist du ein Jugo? Ich hätte, 99, are you a Jugo? Ich hätte nicht mehr nicht gesagt. What? Are you from the Balkan? From the Balkon! Are you from the Balkan? No, Balkon. Fuck, Balkon. Bank, Was sind's? Tunne. Bank, Bank. Also du. Ja, Bank ist die ganze Map Unten. gewählt. Bank ist unten. Weißt du, es ist so schwierig, UNE zu sagen. Room. Es ist schwierig, Tresor zu sagen, gell? Das überfordert ihn. Ja. Nein! Ist nach dumm, wir wissen nicht mal, wo Nein. Bank ist. Sie sind echt unten. Nein, echt nicht? Ich würde hätte ich das gesagt. Wo bist du, Mann? Da hinten. Ja, gerade Schütze. Oh, was? Wo laufe ich da hin? Gehen wir da Darf ich den Tunnel? Schild schiessen? Ja, da habe ich natürlich wieder Pro-Level gemacht. Wer rührt den Yes, Scheiß? flasht. Geil! Alle ducken bitte. Nicht Jawohl. Arsch schauen bitte, wenn es geht. Lass mich voraus. Was für uns, gang. Mann? Da! Schneller, du lahme Sack. Einer ist gerade da links. Töten! Ah, du Bitch! Ein Gefühl kannst du mit mir anlegen! Der hat die Bombe hergeworfen. Okay, die Hälfte von meinem Sound ist weg. Geiler Bug. Aua! Links ist er. Ja, komm, schiess mich an. Ja, schiess Aber dann mich. verlierst du schon nicht den Glauben. Ja, jetzt ist du. Das ist jetzt. Wow. Das ist jetzt Wow. der Anschiessen mit der Hero, so die 50 hat, hat noch 4 Leben gehabt. Aha. Ja, was macht da der scheiß Ding? Wer lebt überhaupt noch? Ah, der Dani. Dani, bist du unfähig? Noob! Hat er das jetzt alle geholt, bitte, Mann? Dani, bitte deinstallieren. Ja, ich würde es dir auch empfehlen. Und deinstallieren. Und das anderes Game Nein. probieren. Etwas, wo nicht so viel Skill braucht. Ja, Hello Kitty Online. Ja, das ist fast heftig. Das ist wirklich zu heftig für dich. Ja. Cookie-Clicker. Oh. Hey, da musst du strategisch vorgehen. Er hat sicher so einen Autoklicker sogar. Ja, komm, Nein, Dani, gib's so. Autoklicker einzurichten ist zu Ihr viel seid für alle Dani. Dani, mach's echt so, schau. Dani, schau echt unsere Videos und tu so, als würdest du das gamen. Ja, voll. Übernimmst 1:1 und tust einfach drüber treten. Du hast einfach drüber treten. Oh, da hat einen Kill gemacht. Im Fresse, ohne Scheiß. Siehst du so oben rechts Didi? Dani, gang go Fangis spielen oder so. Nein, das kann er auch nicht. Ja, er ist zu langsam. Oh. Ich lief jetzt. Ohne Ja, ist gut. Ein Roast Me Video wollen machen auf Reddit, aber dann kriegt er auch ein bisschen die Fresse von uns. Ich liebe im Fall! Mir ist schlimmer ja, als weißt du, Reddit. sind mir wichtig und eure Meinung bedeutet mir viel. Ich glaube einfach, du bist ein Faggot. Weißt du was, frag mal deine Mami, ob ich eine bin. Oh. Soll ich das jetzt wirklich machen? Ja, geht zu ihr. Oh. Weißt, ich kann mir ihre Antwort schon vorstellen. Ja, der Dani ist der grösste Faggot, den ich kenne. Weißt du aber, was ein Faggot ist? Doch, der weiss sie. Sie hat dich gesehen. Dani kommt auf die Welt. Oh, ein Faggot. Weißt du, die wissen, wo Also, du bist. 10 Minuten haben wir Zeit. Einer oben. Weg. Weg. Wo bist du? Was willst denn du, Kollege? Du stellen? Du kannst voll. Du siehst den Radius von denen, oder? Ja. Wenn jetzt dich ein bisschen mehr mittig würdest sitzen, könntest Nein, du geht nicht. Geht nicht. Oh, Ich würd Headshot, jetzt auch Bitch. Zeit noch anstellen. Wieso hat der andere Rüstung gedroppt? Ah, ja. Oh, shit, ich bin Das weiss getroffen. ich. Rocca, komm zu mir! Ja, ich bin am Arsch. Keine Chance mehr. Ich komme, Rocca! Die sind draussen. Ich weiß aber nicht, ob da oben oder da unten. Ich glaube, da unten. Also einer ist oben gewesen. Oh, dort. Ich weiß nicht, von wo. Oben. Oben, oben. Er ist draussen, durchs Fenster, ja. Ash ist das. Ah, dort. Fuck. Ist nicht der Und Rocco. ich sneake dort so wie behindert. Rocco, sag Stopp. Was? Stopp. Stopp. What the fuck? Ja, schau zu mir und dann musst du Ja, Stopp ich schau sagen. erst schon. Komm. Ah, ich kann sie markieren. Und. Nein, ich bin down. Wo bist du da? Bist du das? Nein, das ist der Hugo. Da. Ufe. Stopp. Okay. Wenn ist jetzt dort dann nicht- einer ist. Ich hab zwei Teamgeräte kaputt gemacht. Der Gerät, Der Gerät. Der Gerät wird nie müde. Oh, 360 Non-Scope! Fresse. Oh, sie kommen hinten rein. So wie bei dir, Dani. Heb die Small, ohne Scheiß. Okay, Die ich heb nehme ihn. gern. Ich heb ihn. Soll ich mit links oder rechts heben? Fresse, ohne Scheiß. Oh shit. Jetzt kommen wir zu allen Seiten. Reload. So wie beim Dani. Die Bitch. Oh Mann, bin ich witzig. Hinten, Oh hinten. shit, jetzt kommen wir zu allen Seiten. So wie beim Dani. Dodge Mechanics! Ich brauch Hilfe, Jungs! Und tot. Nice. Ach, wo? Hinter euch, hä? Ja, schau dir die falsche Seite, ist okay. Liegt er nicht am Boden, Dani? Los. Ah, Nicht liegt am sterben, Boden. 10 Sekunden, nicht sterben, nicht sterben. Was warst du ohne mich? Verstecken euch, verstecken euch! Bleiben noch 5 Sekunden. Nice. Nice. Kurz versteckt. Missionserfolg. Du drückst immer Headshot, weißt du, er kippt um, du lässt ihn einfach dort stehen. So. No, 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 no. Not today. Nobody got time for that. Dani, du kannst es und ich glaube an dich. Fresse, ich würde mich gar nicht mehr lassen. Wieso Bist du niemand sicher? IQ? Ohne Scheiß, ich verstehe nicht. Ihr müsst Keine Ahnung, wie sie sexy ist. Weil sie immerhin ein bisschen IQ Ja, aber hat. jetzt soll noch nicht nur einhändig spielen Nicht mit so denen, wieder. gell? Ich will jetzt keinen Namen nennen. Das ist wieder beleidigt. Nein, ich bin nicht beleidigt, ich bin enttäuscht. Oh nein, das ist noch schlimmer. Wieso Sie sind unten, sie sind unten, sie sind unten, sie sind unten, sie sind unten. Sie sind unten, safe, safe room. Komm ich nicht runter? Schräg. Ja, kann sie. runterfahren. Du hörst sie, oder? Wir sind einfach so Idioten, Mann. Was, sie schiessen auf da Geiseln? Ja, wenn ich weißt. Sie schiessen auf den Geisel, Mann! ey! So, wieso, was hab ich denn gemacht? Sag mir da, Ey, was hab ich heute denn gemacht? ist schräger Tag, ey. Ja, du hast gesagt, der Geisel, Mann! Jetzt ist aber Was einer auf, was auf hinter Fallen? Oh mein Gott. dir. Und links ist auch einer. Das ist einer, hast du sie auch noch gesehen? Da war Bombe gewesen. Los, Dani. Die ganze Welt setzt auf dich. Ich schau jetzt auch dem Dani zu. Nein, der hat ein bisschen Druck. Das kommt live auf YouTube, Dani. Er ist ja Profi. Show your skill. Er ist MLG. Geisel ist gerade drin. Andere Türe links. Lies Geld auf. Mit dem Mann, ey. Nice. Nicht tötet. Gerade links. Oha! Ah nein, das ist der Ah, andere. das bist nicht du gewesen. Oh, schade, schade, schade. Noch einer vom eigenen Trupp. Schade, schade. Hey Dani, Eigener Trupp getötet. Ah. kauf doch ein bisschen Skill. Aber ich würde es bei MMO kaufen, ist billiger. Gerne Finger in den Arsch stecken, darum hat er das Gummihändchen in der Hand. Das finde ich gar nicht recht. Egal was du heute sagst. Ist ja alles am Arsch. No chance. No chance. Nobody got time for that. Ich nicht wo, Mann. Hä, wie komme ich denn bei euch rein? Ist scheißegal, da Kasse ist wieder aufgemacht. Davor ist im Fall ein Fenster offen, aber egal. Das ist nicht Du auch rein oder bleibst du? Nein, nein, ich bleib draus. Aber es ist gerade noch ein Castle-Schutz noch fähig. Oh, bei mir, einer bei mir. hat Erfahrung, ja. Ja, ich habe Bei den mir. einen kaputt gemacht. Schild ist bei mir. Ja, Da, wo ich markiere. hab ihn schon wieder aufgestellt. Was macht denn der Ventres? Leck. Eier, Bitch. Sind bei mir auch. Diese nicht. Mann. Oh, er liegt am Boden. Kann ihn nicht können killen. Da kommt, ich sehe Füße. Zwei bei mir, zwei bei mir. Mit Schienen kommen, ich kann öffnen. Nein, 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 nein. Oh shit! Verrecket doch, Mann. Ich hab jetzt alle gehittet. Sind da etwa drei dort? Mal einen angefragt. Nice. Didi hat einen. Nur noch ein Gegner übrig. Du müsst auch dort sein irgendwo. Oh, lag, lag. Ah, hinter dir, Didi. Hab ich. Links jetzt. Schön. Nice, Jungs. So Bam, muss es bam, bam, laufen. bam, bam, bam! Der würde ich sehen, wie war denn das gewesen? Das war so gewesen. Bam! LOL! Ja, die sind alle angehittet gewesen. Okay. Deine real-life fucking Kollegen können schon warten. Die Internetkollegen sind wichtiger. Ja. Du spielst Dani. Aber er der bekommt Didi Huren auf den mag Sack. mich, das weiss ich. Schon, bist du sicher? Der Ja. wer? Weil sonst hätte er mir nicht Sakura Santa gekauft. Was ist das? Ja. Wenn es vielleicht 2 Euro war im Steam Sale. Ja, aber das ist trotzdem Nackte Anime. Oh, Burn. Es ist ein Freundschaftsbeweis, ob du es willst. Ohne Keller. Tresor. Ja, Tresor. Wieder? Ja, Ja. Das ist so langweilig. Schon ein bisschen, ja. Gesichtet. Ah, Idiot hat mich Every nicht getroffen. time I try to play, I suck. Dick. 10 Sekunden bis Du bist ein Mongo. Ja, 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 gerne. ich habe nur die Wahrheit gesagt. Du bist ein Mongo, ich hätte gerne. Sekunden bis zum Einsatz. Er ist Wow. ein Badass. C4. Really? Dani! Nein! Gegangen. User in your Er channel hat timed out. Disco. Lol. Jetzt im Ernst? Ist ein Timeout oder ist Ja, ein... ich nehme noch Timeout. Ja, Timeout. Nein, von oben einer! Vom eigenen Trupp. Oh, Lel. Nice. der Frost. Lol, Fuck. der sieht grad ab. Er muss es schaffen. Faggot. Mein PC ist abgestürzt. Schreibt er jetzt mir. Oder sein Kopf. Nicht mal der Pete, ja, nicht mal der Pete hat die Beleidigung ausgehalten. Er hat gesagt, Shutdown, Shutdown, Shutdown! Too much! Just do it. Ja, los. Rush in, take hostage, get out. Ja, jetzt hat er. Ja, genau. Eigener Trupp Ja, getötet. genau. No, man, I got. No, I got that, but that. No, die. No, die! Ja, Doppelklick, ein. Das ist jetzt echt herzzerreissend gewesen. Ja. Das hat wehgetan. Sogar und dann ist die PC gesagt, nope. Nope.